Schlager 2021, alle Infos und News zu ihren Schlagerstars 21. Dezember, Angelo Kelly, Sohn William begeistert Fans mit süßem Weihnachtssong, blonde lange Haare, die Stimme klar und engelsgleich, keine Frage. Der kleine William Kelly erinnert stark an seinen Vater Angelo Kelly, 39, der ebenfalls im jungen Alter von 6 Jahren bereits auf der Bühne stand und sein musikalisches Talent präsentierte. William ist das jüngste Kind von Angelo und seiner Frau Kira Kelly, 42. Zusammen mit den anderen 3 Kindern zaubert die Familie mit einer Neuauflage ihres Weihnachtsalbums Coming Home for Christmas besinnliche Stimmung in die heimischen Wohnzimmer. Und besonders William scheint die Fans um seinen kleinen, süßen Finger zu wickeln. Angelo veröffentlichte ein kurzes Video, in dem der 6-Jährige im Studio steht und den Weihnachtsklassiker The Little Drummer Boy singt. Man muss sagen, dass William immer besser wird im Singen, das ist wirklich krass, bringt es sein ältester Bruder Gabriel Kelly, 20, auf den Punkt. Auch die Fans sehen das so. Goldig, der kleine Kelly, so sweet und so schön gesungen von William, lauten die begeisterten Kommentare Anna-Karina Wojcik, Familienbesuch. Hier zeigt sie ihre Mama, zur Weihnachtszeit zieht es viele Menschen in die Heimat zu ihren Familien. Auch Anna-Karina Wojcik, 29, hat sich jetzt eine kleine Auszeit genommen, um gemeinsame Stunden mit ihrer Mama in Sachsen-Anhalt zu verbringen. Während sich die Schlagersängerin in ihrer Instagram-Story zunächst bei strahlendem Sonnenschein alleine am großen Goltzsche See zeigt, verbringt sie die darauffolgenden Momente gemeinsam mit ihrer Mama. In ihrem Instagram-Feed teilt Anna-Karina Wojcik einen süßen Schnappschuss, auf dem Mutter und Tochter vergnügt mit einem Glühwein posieren. Ein Glühwein mit Mama. Liebe Grüße aus Bitterfeld, schreibt die ehemalige DSDS-Kandidatin zu ihrer Aufnahme. Die Fans sind entzückt. Ein wunderschönes Foto, schwärmt eine Userin und einer anderen fällt auf. Du siehst deiner Mama sehr ähnlich, 20. Dezember, mit dieser Aussage ging Andy Borg bei Vanessa Mai zu weit, in der jüngsten Ausgabe von